Arr, arr, meine Freunde. Ich begrüße euch heute auf diese Art und Weise. Ich war nämlich vor dieser Aufnahme in der Kletterhalle und da ist mir von einem kleinen Bub gesagt worden, du bist ein alter Pirat. Und naja, diese Rolle nehme ich sehr gerne an. Ahoi! Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Und damit herzlich willkommen zu unserer 10. Podcast-Folge. Leck Arsch, wir haben einen Runden. Schön, dass ihr mit dabei seid. Und zur Feier unseres großen Jubiläums stellen wir uns jetzt mal nochmal vor. Mein Name ist Anja Bavaria und ich bin hier mit meinen Best Friends alive, mit der Verena. Servus. Und der Reda. Servus. Ich finde eigentlich, der Genauigkeit halber, mir sollte man Verena ab jetzt Veronika nennen, weil so ist sie auch schon von einem Wellensittich von uns in die Kommentare genannt worden. Wir sind also ab jetzt Anna, Veronika und Reda. Oder so. Servus. Wir möchten uns selbstverständlich auch das mal wieder ganz, ganz herzlich bei euch bedanken für euren ganzen Support auf TikTok, auf Insta und auf YouTube, für alle Kommentare, die reinkommen, für alle Likes, für alle DMs, die ihr uns schickt mit lauter liebem Feedback. Da freuen wir uns immer richtig, wenn wir das lesen dürfen und natürlich auch für all eure 5-Sterne-Bewertungen. Falls ihr es noch nicht gemacht habt, dann jetzt sofort Handy in die Hand, ab auf die Podcast-Plattform, wo ihr gerade unsere süßen Stimmchen hört und gebt uns 5 Sterne. Wir haben auch schon ganz viel gekriegt. Vielen Dank auch dafür. Und denkt natürlich dran, euch bei uns einzuschleimen weiterhin, denn wir werden natürlich auch in dieser Folge und auch nächste Woche wieder einen Wellensittich der Woche küren. Den ersten Wellensittich der Woche gibt es ja schon. Und da ist auch ganz bald schon ein kleines Paket unterwegs. Yay! Ich möchte nur kurz dazu sagen, nicht, dass ihr denkt, das ist hier großes Fishing for Compliments, nicht, dass wir das nicht machen dann, aber wir sind einfach die letzten Wochen so überwältigt gewesen, was für lange Nachrichten teilweise von euch gekommen sind. Ich meine, ihr hockt euch da ja hin und macht euch die Mühe, uns erfreut zu machen. Und das wollten wir einfach mal würdigen und deswegen haben wir die Kategorie eingeführt. Nicht, dass ihr denkt, es geht uns nur um Fishing for Compliments. Nicht nur, aber auch. Aber vor allem. Ich habe außerdem nur ein kleines technisches Update. Falls ihr uns auf Spotify hört, dann habt ihr ab jetzt auch die Möglichkeit, unsere 3 Freibierlädchen gleichzeitig dazu zu singen. Denn auf Spotify sind wir ab jetzt ein Videopodcast. Schaut mal rein. Schau an. Hört. Schaut mal die Make-up-Menge an in diesen Gesichtern. Pfui. So, da schmiert. Das ist schade. Natürlich gefällt sie mir viel besser. Ja, genau. So nämlich. Das glaubt auch bloß ihr. Das kann man schon sagen, wenn man die Wahrheit nicht kennt. Ist so. Naja, zur Feier unseres großen Jubiläums habe ich mir gedacht, wir spielen jetzt halt ein Partyspiel. Und zwar habe ich da Dress draufgebracht. Das ist das Spiel 2 Wahrheiten, eine Lüge. Und ich habe euch da jetzt mal ein knackiges Beispiel mitgebracht zum besseren Verständnis, auch für unsere Wellensittiche. Ich nenne euch jetzt 3 Vogelarten und ihr sagt mir, welchen davon ich mir ausgedacht habe. Also 2 davon gibt es wirklich, einen habe ich mir ausgedacht. Erstens, die Zigarrenmeise. 2. die Klappergrasmücke. Und 3. den Zilpzalp. Verena, sollen wir zusammenarbeiten oder ist es hier ein Duell? Wir arbeiten zusammen. Es ist ein Duell. Hey. Okay. Ich möchte euch gegeneinander aufspielen, ihr merkt es schon. Ja. Ja. Also ich weiß, dass es einen Zilpzalp gibt, Verena. Da bin ich mir sehr sicher. Da hätte ich auch gesagt, da bin ich dabei. Den kenne ich persönlich. Was war das? Tabak-Dingsbums? Zigarrenmeise. Zigarrenmeise und Klappergrasmücke. Ich möchte, dass es die Zigarrenmeise gibt. Ich sag, das ist der, den sie sich ausgedacht hat.
Okay, ich löse auf. Ich habe mir ausgedacht, die Zigarrenmeise. Entschuldigung. Gibt's mir nur eine Chance. Okay. Erstens, die Türkentaube. Zweitens, der Nüppelsperling. Und drittens, mein Ex-Freund, der Stummelschwanz-Zwergtyrann. Das weiß ich. Das weiß ich auf Anhieb. Verena. Ich kann das alles nicht mehr. Also, welche Vogelart habe ich mir ausgedacht? Das Nippelviech. Ja. Also ich weiß, dass die Türkentaube gibt, weil eine Taube, die mal bei mir gewohnt hat, die Doris, Grüße gehen raus und beziehungsweise Rest in Peace geht raus an Doris, weil die hat's leider genommen. Das war eine Türkentaube. Und ich weiß, dass es den Stummelschwanz-Zwergtyrann gibt. Nicht nur, weil wir alle schon mal mit einem zusammen waren, sondern Das ist so assi. Wir nehmen es zurück. Ja. Okay, der Räder nicht. von dem Ja. weiß ich auf jeden Fall auch, dass es den gibt. Okay. Wobei ich mir ein bisschen wünscht, dass das Nippelviech also existiert. Ja. Wir locken den Nippelsperling ein und ja, auch da habt ihr mich wieder gekriegt, das habe ich mir ausgedacht. Und das ist echt gut, was du für Vogelwissen hast. Ich bin Ornithologin, Hobby-Ornithologin bin ich nämlich. Schön. An der Stelle, weil wir sind ja ein Bildungspodcast, möchte ich euch kurz erzählen, liebe Wellensittiche, dass ich zur Abwechslung wirklich mal gelesen habe. Ich habe es wirklich nicht in einem TikTok-Video gesehen, ich schwöre. Dass auch Vögel in Dialekten reden miteinander. Also Vögel in Bayern zwitschern anders als die in Hamburg. Die haben dann zum Beispiel herausgefunden, dass Amselweibchen auch am wenigsten Dialekte bevorzugen, die weit von einer entfernt sind. Also dass die auch lieber dann mit einem bohrischen Amselrich, ich weiß nicht, was das männliche davor ist, Res, weißt du's? Es ist Amselrich, doch? Das ist korrekt. Amselerich. Ja, richtig. Schnackseln und nicht mit einem Sachsen. Und das fand ich sehr lustig und irgendwie auch nachvollziehbar. Auf eine Art verstehe ich das sehr gut, ja. Es gingen natürlich trotzdem liebe Grüße raus an alle unsere Hörer aus Sachsen. Ich kenne euch. Danke, dass ihr da seid. Ja, schön. Dann würde ich sagen, wir haben das Prinzip des Spiels verstanden. Und ja, wer möchte denn loslegen für euch? Res, magst du dann raushauen? Ich hau meine 3 Fakten raus. 2 davon sind wahr. 1 ist eine Lüge. Ich bin gespannt, ob ihr es rausfinden könnt. Also, der erste Fakt ist, ich habe mir aus Versehen meinen besten Freund vergiftet. Der zweite Fakt ist, ich habe mal in einer Chipstüte bieselt. Und der dritte Fakt ist, ich habe mal ein Hotdog-Wettessen gewonnen. Was ist die Lüge? Also, wir arbeiten auch zusammen, oder? Ja. Also sie hat safe in der Chipstüten bieselt. Echt? Hat sie es schon mal erzählt? Ich weiß nicht, aber das ist so random, das muss wahr sein. Das wäre so eklig, wenn das wahr ist. Aber gut, wenn man so im Stau steht und es ist ganz, ganz dringend, dann hat es nicht anders können. Also was haben wir noch gehabt? Am besten Freund vergiftet und? Und ein Hotdog-Wettessen. Also ich möchte behaupten, dass wir so verfressen sind, dass wenn diese Frau ein Hotdog-Wettessen gewonnen hätte, dann mir das wissen, das kann Ja. die nicht für sich behalten. Ja, also das ich glaub sag ich sie. Ja, bin ich dabei. Ja, ihr habt recht. Ich habe noch nie ein Hotdog-Wettessen gewonnen. Ich habe noch nie bei einem Hotdog-Wettessen mitgemacht. Ja, weil sonst hättest du es gewonnen natürlich. Ja. Ja, da hätte ich damit angeben, natürlich. Natürlich. Ist ja klar. Okay, und wieso hast du deinen besten Freund vergiftet? Wir waren da noch relativ klar. Das war mein bester Freund in der Kindheit. Wir haben immer gespielt, dass wir eine Kochshow haben, gemeinsam. Und haben uns dann verschiedene Gerichte zusammengestellt. Und an dem Tag haben wir uns, heute darf man wahrscheinlich sagen, eine Frühstücksbowl zusammengestellt mit so verschiedene Früchte, Haferflocken, Joghurt. Und er wollte sie noch Mandeln drauf da. Und meine Mama hat zu der Zeit ein Glas gehabt, wo Mandeln drin waren und eins, das sehr ähnlich ausgeschaut hat, wo Aprikosenkerne drin sind. Und ich weiß nicht, ob ihr das wisst, aber in Aprikosenkerne ist Blausäure drin, was sehr giftig ist. Man kann am Tag vielleicht 1 oder 2 Aprikosenkerne essen, aber man sollte davon nicht sehr viel essen. Diese beiden Gläser waren aber nicht ausreichend beschriftet und ich habe Jonas
liebe Grüße an der Stelle übrigens, hallo Jonas, falls du das hörst, sehr viel von diesen Aprikosenkernen in seine Frühstücksbowl gemacht und mir halt keine. Und wir haben das gegessen, uns ist es gut gegangen. Der Jonas hat ein bisschen Bauchweh gehabt, er war ein bisschen voll. Und irgendwann ist meine Mama in die Küche gekommen und war völlig aufgelöst. Was habt ihr da aus dem Glasl rausgegessen? Oh mein Gott, du musst jetzt sofort speien. Das muss sofort wieder raus. Und dann hat sie ihm so ein Glas mit Salzwasser zum Trinken gegeben, damit er speien muss. Und dann hat er die Aprikosenkerne wieder ausgespült. Aber jetzt mal Frage, schmeckt das? Wieso isst man so viel davon? Das muss doch kreislig sein. Sind die nicht groß? Ich bin überfordert. Die schauen aus wie Mandeln. Ja, die Ja, schaut das wirklich schon, ein bisschen aber- aus wie Mandeln. Okay. Ich dachte, die sind voll hart. Ja, innen drin, in diesem harten Aprikosenkern, innen drin ist nochmal was Weiches, was so ausschaut wie Ach ein Mandel. so. genau. Okay. Ja, Verstehe. Und wieso isst man das dann überhaupt, wenn es giftig ist? ein bisschen Blausäure ist wohl gut für den Körper, für irgendwas, keine Ahnung. Ich weiß nicht so genau, aber ja, Ja, wohl. Und in welchem Kontext wurde in die Chipstüten bisschen? das möchte ich nicht so ausführlich beschreiben, aber ich habe in einem Auto übernachtet, auf einem Parkplatz an der Straße. Es war dunkel, es war kalt, es war Winter. Ich habe bieseln müssen und ich wollte nicht Tür aufmachen und mich neben ins Auto hocken, weil es war mitten in einer Stadt, an einer sehr befahrenen Straße. Und es war halt auch 3 in der Früh, das heißt, es hat nichts mehr offen gehabt. Und naja, die Not hat mich dann leider dazu gezwungen, in eine Chipstüten zu bieseln. Nicht mein stolzester Moment, aber es ist passiert. Ja, nein. Ja, Aber mei. schön. Danke, dass du es mit uns teilt hast. Aber darf ich noch was fragen? Ja, Hast du die dann im Auto gelagert, diese volle Chipstüten? na, ich habe das Auto dir aufgemacht und die Chipstüten neben das Auto geladen. Okay, verstehe. Ja. Wer jemand fragt, ob was daneben gegangen ist, wehe. Es ist nichts daneben gegangen, ist doch klar. Ja, Vreni, du bist dran. Ja, ich habe mir gedacht, ich mache erst einmal im Zuge der neuen Hüftgelenke und so eine Verletzungsedition. Die kommt hier. Ich bin innerhalb kürzester Zeit 2-mal vom Pferdl gefallen und habe mir dabei einmal einen linken und kurz darauf einen rechten Arm gebrochen. Nummer 2. Ich bin beim Schlittenfahren gegen einen Baum gefahren und habe mir meinen Arm geprellt. Nummer 3. Kurz zur Erklärung. Ich bin ein Bauernhofkind und da gibt es einen sogenannten Dehner über dem Stall. Früher, wo wir noch im alten Stall waren. Und da gab es so Futterlöcher, die quasi vom Dehner runter auf den Futtertisch zu die Kühe gegangen sind. Und da hat man immer einen Silo runtergeschoben. Fakt Nummer 3, ich bin 2-mal vom Dehner durchs Futterloch mit runtergefallen, weil ich die Silogabel nicht auslassen habe. Okay. Also Das Hast- dritte ist gelungen. ich glaube, wir wissen ja aus der letzten Folge, dass die Verena mit dem Schlittenfahren, dass man da aufpassen muss, dass sie da gefährlich Ja. ist. Und ich glaube, das soll die falsche Fährte sein. Andererseits kann auch das letzte die falsche Fährte sein, weil es das so ausführlich erklärt hat. Aber beim ersten bin ich mir 100%ig sicher, dass das stimmt. Das erste stimmt auf jeden Fall. Ich glaube, das hat schon mal irgendwann verzeiht. Und das zweite, da kann halt nicht dran stimmen, dass sie sich einen Arm breit hat, sondern Genau. sie hat sich halt nichts da. Aber von dem dritten, das ist irgendwie auch eine witzige Geschichte. Ich glaube, die hätte uns auch mal verzeiht, wenn es da durch Leher geflogen war. Also ich glaube, das ist nicht ihr passiert, sondern jemand anderem. Okay. Sollen wir die gleiche Antwort geben oder sollen wir 2 verschiedene geben? Aber wir sind ein Team, wir müssen uns auf uns einigen. Wir einigen uns. Was meinst du? Willst du uns verarschen? Ja, durch die ausführliche Erklärung, ich sage, das dritte ist die Lüge. Okay. Und? Ihr seid gut. Das dritte ist die Lüge. Es ist nicht mir passiert, es ist meinem Bruder passiert. So nämlich. Wir haben die durchschaut. Wie schlimm, wie alt warst du, wie alt warst du, als du 6 warst? Shoutout an alle, die den Witz verstehen. Wie war das mit dem Pferdl? Wie alt warst du da, wie dir das passiert ist? In der Grundschule, ich glaube, einmal in der 2. Klasse und das andere war dann in der 3. Klasse. Oh nein. Geil. Ich bin so neidisch. Ich wollte mir immer einen Arm brechen, damit da Leute unterschreiben können. Ja, das Dumme war, stimmt. ich habe keinen Gips gehabt, sondern ich habe mir meine Oberarme jeweils gebrochen und da hat man dann so einen Verband gehabt, wo man den Arm einfach so an den Körper hingeschnallt gekriegt hat und da konnte man gar nicht drauf unterschreiben.
Das war langweilig. Dann hat es nicht einmal was gebracht, scheiße. Nein, man konnte aber bei dem geprellten Arm beim Schlittenfahren, wo ich übrigens rückwärts, also wir haben, das klingt jetzt komisch, gell, rückwärts Schlittenfahren, wir haben zu Weihnachten so Teller-Dinger gekriegt, mit denen man einen Berg da fahren kann. Mit dem Ding bin ich runtergefahren, das Ding hat sich dreht und ich bin dann rückwärts gefahren. Mein Bruder hat die ganze Zeit geschrien, spring ab. Und ich habe gelacht, bin rückwärts unter am Stacheldrahtzaun durchgefahren, gegen einen Baum und habe mir da meinen Arm geprellt. Und auf da habe ich eine Schiene gekriegt und einen Verband und da konnte man drauf unterschreiben. Das war cool. Boah. Also wir gingen in 3 Wochen zum Schlittenfahren und ich habe schon stark ein bisschen Angst davor. Vielleicht sollen wir doch lieber zum Eishockey spielen gehen. Das steht ja auch noch zur Wahl. Ja, war ich besser drin, glaube ich. Bin Serena ehrlich. kriegt so einen Ganzkörperanzug einfach. Ja. So gepolstert, der ganze Körper gepolstert und einen großen Helm. Ja, einen sehr großen. Gut, so machen wir das. Okay, Anja, gib uns eine Runden von dir. Ja, möchtest du lieber erst die Sexy- oder die Fäkalrunden? Ich will erst die Fäkalrunde. Jawohl, Ja, Serena. So sind wir doch. Gut. Eben. Also mein Blog trägt den Titel Kacke. Wow. Also alle, die jetzt was essen, vielleicht kurz überspringen oder aufhören zu essen, wahlweise. Erstens, ich hab mal einfach so einen Spaß unter den Teppich gekackt. Zweitens, ich hab mal die Kacke vor einem Promi, bekannt aus dem TV, weggeputzt. Drittens, ich hab mal vor am Handballspiel, weil ich sehr aufgeregt war, ein bisschen in die Hosen geschissen und habe mich deswegen von meinen Eltern sofort heimfahren lassen unter dem Vorwand, dass ich starke Kopfschmerzen habe. Was ist die Lüge? Ich habe einen Verdacht. Mir kämen zwar Sachen bekannt vor, aber ich weiß nicht. Mir kommt der Teppich ein bisschen bekannt vor. Ja, mir auch. Mir kommt der Teppich bekannt vor. Und ich finde, das mit dem Handballspiel klingt sehr konstruiert. Ja, voll. Ja, Wollen wir dann gleich einen Handball nehmen? ja, den nehmen wir. Okay. Also und dass ich vor einem Promi Kacke weggeputzt habe, der Das finde ich völlig normal. Das ist ein normaler Dienstag. okay. Ja gut, ihr habt's recht. Ich habe leider nicht vor dem Handballspiel in die Hosen geschissen. Schade. Ich finde es schön, dass wir uns so gut durchschauen gegenseitig. Das ist krass. Ja, voll. Ja. Aber jetzt möchte ich die Promi-Geschichte wissen, Anja. Also ich konnte es natürlich jetzt nicht so detailliert erzählen, weil sonst erkennen die Leute die Person, weil es wirklich eine sehr bekannte Person. Aber ich war mit der Person auf ihrem Hotelzimmer zum Saufen, nicht für mehr. Und ich bin da aufs Klo gegangen und es war eine riesen Bremsspur da, die offensichtlich nicht von mir war. Und ich habe es dann weggeputzt, weil ich mir gedacht habe, wenn die Person ihre eigene Bremsspur nicht bemerkt hat, aber ja dann mitgekriegt hat, dass ich da drauf war, dann denkt die sich, dass ich vor die Bremsspur hinterlassen habe. Und dann bin ich mir vorgekommen wie der letzte Trottel und habe die Kacke vor den Menschen weggeputzt und nichts gesagt. Ich finde, das ehrt dich sehr, dass du das gemacht hast. Ja. Danke. Ich finde es aber auch gut, dass ihr keine Fragen mehr zum Teppich habt. Doch, die war jetzt gekommen. Irgendwie habe ich das Gefühl, die Geschichte haben wir schon öfter gehört. Also ich glaube, die Geschichte hast Ja. du uns schon ein paar Mal erzählt. Ich habe euch die schon mal erzählt, ja. Ja. Ich habe das als Kind gemacht. Ich war da, keine Ahnung, 3 oder 4 und ich weiß nicht mehr warum. Ich habe keine Ahnung mehr, was der Plan dahinter war. Aber ich habe auf jeden Fall auf unserem Gästeklo auf den Boden gehackt und habe den schönen rosa fluffigen Teppich drüber gelegt und mein Bruder ist dann draufgestiegen. Oh Gott. Und hat das quasi dadurch bemerkt. Nach dem Ausschlussprinzip und da wir kein Haustier hatten. Wer könnte es gewesen sein? Naja, Oh je. ich sage überhaupt nichts ohne meine Herr Anwälte. Richter, es gibt keine Beweise. Ja, das war schön. Dann die nächste Runde, würde ich sagen.
Wir haben ja nur ein bisschen was, oder? Habt's noch Lust auf Runden? Ja, okay. Schade. Meine 3 Fakten. Ich bin als Kind beim Schlittschuhlaufen im Winter auf dem See mal eingebrochen und habe mit dem Hubschrauber geholt werden müssen. Es hat eine Phase in meinem Leben gegeben, wo ich sehr intensiv Hundsfutter gegessen habe. Und, Das glaube ich sofort. Das war sie. und im Skilager hat meinetwegen Polizei gerufen werden müssen. Puh. Boah, das ist schwierig. Also ich glaube, der Hubschrauber oder die Polizei stimmt nicht. Das Hundsfutter stimmt 100%. Sag einmal. Ja, es ist auf jeden Fall ein Mensch, der Hundefutter isst. Ja. Ich finde das mit dem Hubschrauber auch zu spektakulär, als dass es uns noch nie erzählt hätte. Als dass wir es nicht wissen daten, ja. Ja, ich glaube, es ist das ist das, was gelungen ist. Ja. Lockt es ein. Wir locken es ein. Ich hasse, dass ihr jetzt schon wieder rausgefunden habt. Ja, das ist die Lüge. Ich bin Gott sei Dank noch nie im Eis eingebrochen. Das ist mein Albtraum, die Vorstellung. Ja, zu Recht. Aber wieso eine Polizei angerufen werden müssen wegen dir? Wir waren in der 7. Klasse im Skilager und ich habe einen Nachmittag bin ich nicht mitgefahren, weil unser Zimmer Magen-Darm gehabt hat und ich habe nicht Magen-Darm gehabt, aber ich wollte einfach nicht mit Skifahren. Die Zimmer waren aufteilt, also Buben haben in einem Stockwerk geschlafen und Mädel in einem anderen und wir haben uns dann abends zum Flaschendran spulen getroffen natürlich, wie man das heute so macht in der 7. Klasse. Klassiker. Klar. Und in dem Zimmer, wo wir uns getroffen haben, waren im Teppich so komische Symbole eingeritzt, so ein Hakenkreuz und 666 und also es hat keinen Sinn ergeben, es hat nicht zusammengekehrt, aber wir haben uns natürlich komplett in die Hosen geschissen. Und ich war anscheinend von diesem Tag allein im Zimmer so aufmerksamkeitssüchtig, dass ich in diese Aufregung hinein, also wir waren wirklich aufgeregt, wir haben wirklich Angst gehabt. Die coolsten Typen aus der Klasse haben das Blären angefangen, weil die sich so in die Hosen geschissen haben. Also es war wirklich krass, wir haben richtig Angst gehabt. Okay. Und weil ich einfach ein bisschen Aufmerksamkeit für mich auch noch abstauben wollte, habe ich behauptet, dass ich SMS gekriegt habe auf mein Handy, in denen auch noch solche Sachen drin gestanden sind. Es hat nicht gestimmt, aber ich wollte einfach diese Aufmerksamkeit anscheinend. Ich habe dann auch sehr schnell gemerkt, dass die Lüge irgendwie ein bisschen dumm war, weil die Leute dann die SMS sehen wollten und ich halt dann sagen müssen habe, nein, ich habe sofort gelöscht, weil ich so Angst hatte. Ja, und dann nach dem Skilager bin ich zum Direktor gerufen worden und der hat dann gesagt, ja, wir müssen jetzt die Polizei verständigen, das geht so nicht. Hä, wegen was? Also das. Weil mir gedroht worden ist per SMS. Ach Gott. Oh, und was hast du dann gemacht? Ich habe gesagt, nein, ich glaube, dass der gewusst hat, dass das nicht stimmt, weil ich habe dann gesagt, nein, es passt schon, das war ja bestimmt bloß ein Scherz. Und dann hat der gesagt, naja, okay, naja, dann lassen wir es mal auf sich beruhen. Also Okay. es ist also auch nicht zu 100%ig richtig, dass Polizei gerufen werden müssen hat, aber ich habe es ein bisschen schärfer formuliert für dieses Spiel jetzt. Wilde Geschichte auf jeden Fall. Ja, na, echt Ja. schlimm. Ich finde, das stellt sehr gut dar, was für ein Kind ich früher war. Aber ich fände es generell ein bisschen wild, wenn da, wenn ihr euch da so eingeschissen habt wegen irgendwelchen voll. Symbole im Teppich. Die waren halt vorher nicht da. Also wir Ach haben dann so. gedacht, okay, wer war in diesem Zimmer und wer hat die da reingemacht? War das jemand von uns? Ach War das so. jemand Fremdes? Was ist hier passiert? Will uns jemand umbringen? Ja. Okay. Ja gut, das nicht dramatisch war. Ja, na, gar nicht. Es ist wichtig, dass wir alle ruhig bleiben. Genau. Verena, hast du noch eine Runde Verstehe. für uns? Ich habe noch eine Runde. Und zwar gingen wir in die Tierangriffsedition. 2 Wahrheiten, eine Lüge. Okay. Sehr schön. Ich muss nur kurz einhaken, dass wir sehr schön wegignoriert haben und auch gar keine Erklärung dafür wollten, dass Dress anscheinend eine intensive Phase hatte, wo sie Hundefutter gegessen hat. Ja, das war ja für euch völlig normal. Wieso soll ich das erklären? Ich glaube, dass du das schon mal verzeiht hast. Ich bin mir sicher, das kenne ich. Ja. Aber dass du das intensive Phase genannt hast, hat mich sehr gefreut. Ja. Stimmt. Frohlich, wenn ihr diesen Podcast sponsern wollt. Slidet einfach mal in meine DMs. Ich habe als Kind alle eure Sorten probiert. Ich weiß, was man schmeckt. Also.
Seminare jetzt eigentlich sehr gern. Ja. Wir haben zwar alle keine Hunde, aber wir haben den Rest. Diese kleinen, runden, trockenen, die mag ich sehr gern. Was heißt, die mag ich sehr gern. Die habe ich das letzte Mal gegessen, als ich 4 war. Ich möchte jetzt kurz die Geschichte vielleicht dazu noch erklären. Als ich klein war, hat meine Familie einen Hund gehabt und wenn wir gemeinsam spazieren waren, war ich halt im Buggy und der Hund ist vorgelaufen und meine Eltern haben mir Leckerlis für den Hund gegeben, von Frohlich eben, so runde Dinger, haben mir die Leckerlis gegeben, damit ich die am Hund schmeiß. Aber ich war ja nicht blöd. Entschuldigung, ich habe auch Hunger. Und dann habe ich natürlich diese Frohlich gegessen. Naja, hat's mir geschaut? Wahrscheinlich. Erklärt's, wieso ich so bin, wie ich bin? Wahrscheinlich. Ja. Genau. Herrlich. Na, völlig in Ordnung. Hey, ich habe auch Hamster-Joghurt-Drops gegessen, alles gut. Oh, die habe ich auch mal probiert. Katzenfutter habe ich probiert. Was hast du probiert? Katzenfutter. Also Breckis. Katzenfutter. Nein, also Ja. Breckis habe ich weder von Hunden noch von Katzen jemals probiert. Da bin ich leider hinterher in der Bildung. Ja, sollst du mal ausprobieren. Liebe Wellensittich, gerne mal jetzt ehrlich hier, ihr könnt uns das nicht so scheiße darstellen lassen, gerne jetzt mal ehrlich kommentieren auf Spotify, YouTube und überall sonst noch, was ihr früher gegessen habt, weil ich weiß, dass ihr was probiert habt. Sicherheit. Lasst uns nicht allein. Schön. So, Vreni, hau du deine Runden raus. Okay, wir gehen in die Tierangriffsedition. Ich lieb's jetzt schon. Ich wusste, dass ihr das liebt. 2 Wahrheiten, eine Lüge. Ich wurde am Affenberg von einem Affen fast erdrosselt. Mir hat er Gans in die Nase gebissen. Und ich wurde von einer Hornisse gestochen. Okay. Also das auf dem Affenberg, ich will einfach, dass das stimmt. Ja, Vreni hat mal gesagt, dass sie in Thailand zweimal von Affen angegriffen wurde, aber Affenberg ist ja wieder was anderes, gell? Was ist Ja. das? Der Affenberg in Salem, das ist auch so ein Freizeit-Dingens, keine Ahnung. Da sind ganz viele Affen, die man da füttern kann und so. Das Problem ist, ich möchte heute eigentlich nicht drüber lachen, weil ich habe so Angst, dass ich auf Bali in unserem gemeinsamen Urlaub angegriffen werde, weil ich bin die Einzige in unserer Gruppe, die noch nie vom Affen angegriffen wurde. Ja. Du wirst sowas von einem Affen angegriffen. Es wird passieren. Muss. Die Dreierreihe muss voll gemacht werden. Ja, also dann stimmt das wahrscheinlich auch. Wobei, ich bin mir gar nicht sicher. Ich glaube, dass das mit der Hornissen nicht stimmt. Aber das mit der Gans ist auch so witzig, das hätte uns doch schon mal erzählt. Die Vorstellung allein. Aber Gänse sind da Arschlöcher. Also das ist jetzt nicht unwahrscheinlich. Na, ist ja nicht unwahrscheinlich, aber es ist unwahrscheinlich, dass es uns nicht erzählt. Ja, oder es ist der Affenberg und sie verarscht uns hier generell. Weil wir wissen, dass schon mal von einem Affen angegriffen worden ist, aber halt in Thailand. Ja. Dazu kleine Hintergrundgeschichte. Mein Affenangriff hat auch im... Jetzt hör auf, ich darf da nicht lachen, ich muss mich zusammenreißen. Reiß die zusammen. Kontinuos, Anja. Mein Affenangriff, über den haben wir schon oft geredet, weil ich die Geschichte sehr lustig finde und weil ich finde, dass der Affe recht gehabt hat. Und ich glaube, dadurch, dass ich die Geschichte schon so oft erzählt habe, hätte Verena bestimmt gesagt, dass ihr das auch schon mal passiert ist und dass sie fast erdrosselt worden war. Das darf man schon wissen. Oder? Für mich ist immer noch ganz, das hätte die Frau uns erzählt. Und wenn, dann bin ich beleidigt. Weil ich diese Gänsegeschichte sehr gern gewusst hätte. Okay, dann nehmen wir jetzt einfach die Gans. Schade. Schade. Ist Schade. falsch. Nein, es ist richtig. Stark, Anja. Richtig gut. Ich hab gemeint, ich hab euch. Schade. Schade. Also mir hat kein Gans in die Nase gebissen. Mein Cousin hat eine Gans in die Nase gebissen. Ah. Okay. Aber was hat er gemacht? Der war einfach ein kleines Kind und die Gans war so hoch wie er. Ach du Scheiße. Und wollte ihn angreifen anscheinend. Ja. Hätte er mal woanders existieren sollen.
So nämlich. So wie Dres bei der Ziege. Magst du das bitte erzählen, Dres? Ich liebe die Geschichte. Auch wenn ich deswegen auch Angst habe, dass ich mal von einer Ziege angegriffen werde. Ja, sobald ich mal mein Gnadenhof habe, ich werde die Ziegen alle auf die abrichten. Wenn du das erste Mal zu Besuch kommst, die werden die alle umrennen. Denn das ist mir passiert als kleines Kind. Wir waren im Streichelzoo. Ich war so, keine Ahnung, 3 oder maximal 4 Jahre alt und wollte halt einfach nur die Ziegen fordern. Weil, also wie das halt so bei Streichelzoos ist, da sind davor diese Automaten, wo man sich das Futter rauslassen kann. Und meine Mama hat mich als kleines Kind halt da reingeschickt mit einer Handvoll Futter und ich bin im vollen Lauf von der Ziege einfach umgerannt worden. Perfekt. Ich hatte sehr lange ein sehr schwieriges Verhältnis zu Ziegen, aber mittlerweile geht's. Ich finde die sehr süß. Ich habe ein bisschen Angst vor ihnen, die Pupillen. Ich weiß nicht, warum die rechteckig sein müssen. Könnt es gerne auch in die Kommentare erklären, falls ihr das wisst. Aber ansonsten haben wir wieder gut. Als du uns die Geschichte das erste Mal erzählt hast, hat es mich sehr zerrissen, weil du gesagt hast, diese Ziege wollte mich am Boden sehen. Ja. Und sie hat es geschafft. Ja, schön. Danke dafür. Ich habe sehr Angst vor meinem eigenen Karma. Schön. Ja, interessiert euch gar nicht, wie ich erdrosselt worden bin. Ach so, um Gottes Ja, Willen. ich glaube, wir wissen das. Ich glaub, wir wissen die Geschichte, aber erzähl's bitte nochmal, Entschuldigung. Wie bist du eigentlich erdrosselt worden, Vreni? Fast erdrosselt, ich sitze ja noch da, Gott sei Dank. Gott sei Dank. Aber man hat diese Affen mit Popcorn füttern können. Und meine Erziehungsberechtigten haben gedacht, das ist eine gute Idee, wenn sie mir die Popcorn in die Kapuzen von meiner Jacken deren. Und dann kam ein kleiner Affe und hat sie an die Kapuzen von meiner Jacken gehängt und hat mir ein bisschen gewürgt. Ich erinnere mich an die Geschichte. Ich finde es schön. Und die Hornisse hat mich beim Maishäckseln gestochen. Da war ein Nest bei uns neben dem Fasilo. Wir sind auf dem Fasilo rumgekupft und dann, naja, Wo hat die gestochen? die hat mir in den Kopf gestochen. Was? Und ja, das hat wirklich sauber da. Also Hornisse ist schon ein Kaliber. Also ich war da ja auch noch ein Kind. Dementsprechend war der Schock natürlich auch groß. Aber das war echt, das hat weh da. Du Arme. Ja. Naja, ich Arme. Aber Anja, Halt du nur ein. Fälle. Und zwar heißt meine Überkategorie: Was? Du stöhnst nicht auf Bayerisch? Erstens, ich hatte mal Sexy Time mit jemandem, der Hochdeutsch gesprochen hat. Zweitens, ich hatte mal Sexy Time mit jemandem, der Hessisch gesprochen hat. Drittens, ich hatte mal Sexy Time mit jemandem, der Schwäbisch gesprochen hat. Und jetzt kommt's ihr. Das weiß ich auch auf Anhieb, glaube ich. was denkst du? Ich glaube, Schwäbisch ist die Lüge. Also ich bin mir bei Hochdeutsch... Nein, der stimmt 100%. Was? Ja. Ich bin mir bei Hochdeutsch sehr sicher und ich war mir auch bei Hessisch so sicher. Okay, aber gut, wenn der Schwab stimmt. Der stimmt. Der hat nämlich gefragt, ob es gut ist. Okay, Hesse oder Hochdeutsch? Dann ist der Hesse die Lüge. Dann ist der Hesse die Lüge. Möchtest du jetzt hier öffentlich behaupten, dass ich schon mal mit einem Preis geschnackselt habe? Ja. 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 Skandal. Also lockt es das wirklich ein? Ja. Wir locken das ein. Es ist richtig. Ich hatte noch nie was mit einem Hessen. Sehr gut. Schön. So, liebe Wensittiche, dann in der letzten Runde von 2 Wahrheiten und eine Lüge seid ihr jetzt gefragt. Jetzt müsst ihr ruhen. Wir verzeihen euch 2 Wahrheiten und eine Lüge und ihr müsst die Lüge finden. Ne? Kommentiert es doch gern mal auf Spotify, YouTube und Insta und TikTok schneiden wir bestimmt auch nochmal Clips dort aus. Da könnt ihr es dann auch kommentieren oder abstimmen, je nachdem. Also sind wir gespannt, ob ihr uns durchschaut. Res, leg los. Okay. Bei mir ist die Runden die Musiker-Edition. Meine 3 Fakten sind: Ich habe schon mal mit dem Casper Händchen gehalten. Ich schreibe regelmäßig mit dem Dream auf Instagram. Ich werde monatlich vom Sido bezahlt. Und jetzt seid ihr dran. Nicht schlecht.
Es ist krass, dass 2 Sachen davon stimmen. Mega gut. Vreni, was ist bei dir? Ich mache gleich weiter mit der FC Bayern Legenden-Edition. 2 Wahrheiten, Aha. eine Lüge. Ich hab mit Oliver Kahn ein Bier getrunken. Ich wurde von Lothar Matthäus angerufen. Und ich hab mit Thomas Müller Silvester gefeiert. Was ist die Lüge? Das ist auch heftig, dass 2 Sachen davon stimmen. Gib mir drauf klar. Ich bin gespannt auf die Abstimmungsergebnisse. Okay, 2 Wahrheiten, eine Lüge. Bei mir sind die Sachen alle basiert, bevor ich selbst Musik rausgebracht habe. Erstens, ich habe mal vor einer Ewigkeit mit einem bekannten Sänger nach sehr viel Bier und Schnaps an der Bar geschmust, ohne zu wissen, wer er ist. Hat sich dann erst rausgestellt, als ich sein Insta ausgecheckt habe, und heute bin ich immer dezent peinlich berührt, wenn ich den irgendwo auf Veranstaltungen treffe, und ich glaube, er weiß auch nicht mehr. Fakt 2. Eine Malle-Sängerin wollte mich mal abschleppen. Also die war auf einer Veranstaltung, wo ich damals hinter der Bar gestanden bin und wollte, dass ich mit ihr später aufs Zimmer gehe. Drittens, ich habe, als ich noch sehr viel jünger war, ein Foto mit einer bayerischen Band gemacht, nachdem ich an einem Gig. Und einer aus der Band hat mir bei dem Foto dann ungefragt an meinen Busen gelangt. Und im Anschluss noch gesagt, dass, ich zitiere, sie mein Freund nicht so haben soll. Sympathisch. Ich habe die Musik, von der ich dann nie wieder gehört. Was ist die Lüge? Ich finde auch da sehr wild, dass 2 Sachen davon stimmen. Ja, absolut. So, wir sind richtig gespannt, ob ihr hier die Lügen jetzt rausfindet. Wir lösen es dann in der nächsten Folge natürlich auf. Dann kommen wir jetzt zu unserer beliebten Kategorie. Die 3 Besten, die 3 Schlimmsten. Die 3 Besten, die 3 Schlimmsten. Leck mich fett in die Fressen geschissen. Und zwar habe ich mir da passend zu unserem Jubiläum heute überlegt, dass ihr mir doch jetzt mal bitte die 3 schlimmsten Partymomente versus die 3 besten Partymomente sagt. Res, leg los. Ich fange mal mit den 3 schlimmsten an. Auf Platz 3 der schlimmsten Partymomente ist wirklich literarisch jedes Silvester. Das ist jedes Jahr so, dass ich mir denke, man kann ja was machen an Silvester, und dann wird es immer scheiße. Ich war noch nie auf einer Silvesterparty, wo ich danach gedacht habe, mei, das war schön. Noch nie. Wie geht's euch da? Ähnlich. Ja, ähnlich, aber wir haben die Erwartungen jetzt einfach zurückgeschraubt, und ich finde, Genau. wenn man dann eingestellt ist drauf, dass es einfach gemütlich ist, dann Ja, ist das am dann meisten passt's. und dann passt. Ich bin auch Fan, mittlerweile ist es vielleicht ein Altersding, aber früher habe ich schon immer so gedacht, das muss eine mega geile Party werden, weil immerhin ist ja Silvester. Und mittlerweile denke ich mir so, hoffentlich wird es einfach gemütlich. Und damit fahre ich Ja. auf jeden Fall besser mit der Strategie. Auf jeden Fall. Auf Platz 2 habe ich einen Partymoment, in dem ich mich so extrem mit meiner Freundin Melli gestritten habe. Melli, liebe Grüße. Ich bin so froh, dass wir uns wieder vertragen haben. Aber das war so ein richtiger Streit, wo man am Ende gar nicht mehr so genau weiß, warum, und wo es eigentlich ein großes Missverständnis war. Aber wir haben beide geheult, wir haben uns beide angeschrien und sind dann getrennt heimgefahren. Und zwar, also es war ganz, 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 ganz schlimm. Ja, das ist mein 2. Platz. Und auf Platz 1, völlig unangefochten, ist der Partyabend, bei dem ich nach 5 Minuten wieder aus der Dorfdiskothek meines Vertrauens von den Securities raustragen werden müssen habe. Und nein, es war nicht der Alkohol. Es war wie so eine Family Guy-Folge. Ich habe anscheinend kurz vergessen gehabt, wenn man sich hinsitzt. Denn beim Hinsitzen habe ich mir meine Kniescheiben komplett zerstört. Ich hatte solche Schmerzen, dass ich ohnmächtig geworden bin davon. Also ich bin da hingekommen, meine Freunde waren schon drin in der Disco, ich komme dazu, setze mich an den Tisch, nehme meinen Freund Raffi, und beim Hinsitzen rutsche ich quasi so in diese Eckbank ein, und dabei habe ich mein Bein so verdraht, dass mein Kniescheiben kaputt gegangen ist, und von diesen Schmerzen bin ich dann ohnmächtig geworden, bin auf den Tisch gelegen, und meine Freunde haben dann die Securities und einen Krankenwagen gerufen, und ich bin ins Krankenhaus gebracht worden.
dieser Eintritt hat sich nicht gelohnt. Echt? Sehr schön. Meine 3 besten Momente, da gebe ich euch als erstes den 3. Platz. Das sind für mich immer alle Festel, die ich in Österreich mitgenommen habe. Also so Dorffestel oder auch in die Großraumdisco Empire sind wir oft gefahren, als wir noch nicht 18 waren nämlich. Denn der Vorteil an unserem Nachbarland Österreich ist, dass man da auch mit 16 schon bis nach 12 Uhr fortbleiben darf. Und das war für uns natürlich das Paradies. Wir haben uns da auch oft so einen großen Reisebus organisiert, der uns eben in dieses Empire, in diesen Club gefahren hat. Und sind dann da bis 3 in der Früh geblieben, haben auf den verschiedenen Dancefloors natürlich alles gegeben. Und dann sind wir wieder heimgefahren mit diesem Bus. Das war immer sehr, sehr schön. Da hatte ich meinen ersten Clubauftritt als Anja Bavaria in meinem Leben. Ja, krass. Lang ist her. Shoutout Empire St. Martin. Shoutout nach Oberösterreich, vor allem, muss ich kurz hier Eigenwerbung machen, am Freitag, also morgen quasi, wenn ihr das jetzt am Donnerstag schon hört, ihr seid, spiele ich in Linz auf dem Wiederackschnaß. Also kommt da alle vorbei. Alle, die in der Nähe von Linz wohnen, kommt doch vorbei. Trink mal einen. Bis morgen. Sehr gut. Mein 2. Platz hat was mit euch beide zum tun. Und zwar ist es der Verena, ihr 25. Geburtstag. Der hat erst mit ein bisschen schlechter Stimmung angefangen. Wir waren da alle noch ein bisschen anders drauf zu der Zeit. Wir waren da noch so, dass man es nicht so gut... Du warst da anders drauf. Wir waren da noch anders drauf. Wir haben das damals nicht so gut vertragen, wenn jemand keinen Alkohol getrunken hat. Ich würde sagen, wenn wir jetzt furzen und jemand von uns trinkt nicht, haben wir trotzdem eine gute Zeit. Aber an diesem Abend hat es 2 von diesen 3 Wellensittichen sehr gestört, dass ein Wellensittich nichts trinken wollte. Aber nichtsdestotrotz ist Ich wollte das komplett anders münzen. Ich wollte sagen, da waren wir anders drauf, im Sinne von, da warst du anders drauf, weil du dachtest, es ist okay, an dem 25. von deiner besten Freundin nichts zu trinken. Das war nämlich die eigentliche Freiheit. Obwohl du nicht fahren musstest. Darf ich jetzt die Geschichte erzählen? Nicht das andere. Darf ich jetzt die Geschichte erzählen? Ja, bitte. Jetzt darfst du das erzählen. Aber die Tatsache, dass ich nichts getrunken habe, hat den Abend für mich persönlich trotzdem nicht ruiniert, weil ich habe da so viel getanzt und das hat mich so stark gefreut. Ich habe bestimmt die Hälfte des Abends Disco Fox tanzt mit einem Gast, der da auf deinem Geburtstag war. Und ich kann nicht sehr gut Disco Fox tanzen, aber der hat mich so gut geführt. Ich bin über diese Tanzfläche geschwebt wie ein federleichter Engel. Und es hat so viel Spaß gemacht. Und es hat auch so viel Spaß gemacht, dass ihr das so lustig findet. Also das war einfach nur, das war einfach nur gut. Grüße an meinen Nachbarn an der Stelle. Ja, das war schön. Mein Platz 1. Ich nehme euch kurz mit zurück. Ihr müsst mal kurz zuhören. Schließt gerne die Augen. Ich erzähle eine Geschichte. Ich male ein Bild. Es war eine kalte Winternacht. 3 junge Amazonen. Alleine. Ganz alleine? Nein. In einer Gruppe von Menschen tatsächlich. Sie tanzen. Sie trinken. Sie haben Spaß. Sie haben zu viel Spaß. 2 von den Amazonen fallen auf den Boden. Welch liebliche Melodie ertönt in diesem Moment aus den Lautsprecherboxen des bekannten Spinnradels. Jetzt ist Schluss mit lustig. Das ist mein allerliebster Moment, weil das war einfach so magisch, dass uns da auf den Boden haut, Verena, uns beide. Und dann kommt einfach der Wolle und singt, jetzt ist Schluss mit lustig. Das war so schön, das trage ich sehr, sehr near and dear, wie die Oma immer gesagt hat, to my heart. Ja. Das hast du sehr schön vorgetragen. Die werden sich hier kennen, die Geschichte natürlich schon, aber ich glaube, wir haben es uns alle jetzt nochmal neu vorstellen können. Ja. Sehr gern. Das war schön. Das war eine schöne Traumreise. Gern geschehen. Danke dafür. Vreni, was sind deine 3 besten, 3 schlimmsten? Ich starte mit den 3 schlimmsten Partymomente. Auf Platz Nummer 3, der Abend, an dem jemand zu mir gesagt hat, hey Verena, du hast echt schöne Augen, wenn heute der Rest nicht wäre. Bodenlos. Sympathisch, das macht mich sehr sauer. Ich muss dazu sagen, wir haben uns mittlerweile ausgeredet. Es passt. Ich muss dazu sagen, Anja und ich haben es noch nicht vergessen. Wir sind nur sauer. Ist okay.
Mit uns ist gar nichts ausgeredet. Wer Verena beleidigt, beleidigt er uns und wir sind brutal nachtragend. So. Auf Platz 2. Als ich mit 18 am Winterschulball war, als der damals noch in der Bust im Peißenberg war, falls da jemand mal in der Bar war, da ist eine ganz geschissene Stufen in dieser Bar, wo es einen auch nüchtern gerne mal runterlässt. Ich war an besagtem Abend das erste Mal so richtig besoffen. Bin diese Stufen runtergefallen mit dem Dirndl. Ihr wisst, es ist sehr schwer für mich, mit einem langen Dirndl da wieder aufstehen zu können. Meine Freundin Niki hat mich aufs Klo begleitet, wo ich mich das erste Mal übergeben habe vor lauter Rausch. Sie stand vor der Tür und hat jedem, der reingekommen ist, verzeiht, dass dort Verena drin ist und dass die gerade das erste Mal kotzt, weil sie einen Rausch hat. Oh nein. Danke dafür. Danke. Elgi. Auf Platz 1 meiner schlimmsten Partymomente war, als ich um Mitternacht raus musste, weil ich noch unter 18 war und natürlich die Party nicht verlassen wollte, sondern natürlich wieder rein wollte. Das Ganze haben wir so angestellt, dass wir unter einem Glowagen durchgekrabbelt sind und leider hat es da ein bisschen von der Decke getropft. Nein. Aber hey, die Party war gut. Hat sich rentiert. Da kriegt ohne Toilette eine kleine neue Bedeutung. Dann mache ich gleich weiter mit meinen 3 besten Partymomente. Und zwar auf Platz 3 mal wieder mit meiner Freundin Niki. Wir mussten raus, weil es Mitternacht war und wir unter 18 waren. Aber wir haben dieses Spiel, um Mitternacht wieder reinzukommen, perfektioniert. Wir waren perfekt ausgestattet. Wir hatten immer einen Sekundenkleber dabei, um Bandel von älteren Partybesuchern abzugreifen und die uns wieder anzukleben. Und wir hatten auch immer Filzstifte in sehr vielen verschiedenen Farben dabei, falls es Stempel gibt, damit wir uns die Stempel aufmalen können. An dieser Party war es krass, denn es gab Bandel und Stempel, aber wir sind ja nicht blöd. Wir haben um 11:30 unsere Ausweise schon geholt, damit wir dann um 12, wenn alle ihre Ausweise holen und die Security sehr damit beschäftigt sind, Ausweise auszugeben, dann sind wir wieder reingegangen. Also haben wir uns diese Ü18-Bandel angeklebt mit Sekundenkleber. Wir haben uns einen Stempel auf dem Handrücken gemalt in der richtigen Farbe und wir wollten wieder rein. Der Security hat Niki sehr intensiv gemustert, er hat ihren Stempel sehr intensiv gemustert und hat dann gesagt, wieso ist denn dein Stempel so verschmiert? Und dann hat Niki geistesgegenwärtig gesagt, sag einmal, waschst du dir nicht deine Hände, wenn du zum Bieseln gehst oder was? Und das hat dazu geführt, dass dieser Security uns sofort wieder reinlassen hat. Also nochmal Shoutout an Niki für diese spontane Aussage, die richtig gut war. Schlagfertig. Sehr stark, ja. Mega. Dann auf Platz 2 meiner besten Partymomente war, als eine Freundin von mir ihrem Ex-Freund Erwatschen gegeben hat. Wir wollen hier keine Gewalt verherrlichen. Die Situation war nur urkomisch, weil sie hat ihm auf die Schulter getippt, er hat sie umgedreht und in dem Moment, wo sie umgedreht hat sie ausgeholt und ihm Erwatschen gegeben. Und danach stand ich neben ihm und habe gehört, wie er das jemand anderem verzeiht hat. Und dann hat er gesagt, Zitat, und dann tippt mir wer auf die Schulter und ich drehe mich um und dann habe ich mich so dermaßen in die Fotzen reingedreht. Das war einfach nur lustig. Geil. Für alle Preisen, die uns zuhören, müssen wir noch schnell was erklären. Und zwar, ein Fotzen ist auf Borisch eine Schelle, also quasi, wie nennt man das? Eine Ohrfeige. Eine Ohrfeige, danke. Eine Ohrfeige. Eine Ohrfeige oder auch gerne der Mund. Also wir meinen damit nicht das, was ihr jetzt meint. Wollte ich nur kurz noch einwerfen, damit ihr auch nicht blöd sterbt. Der Wissenschaftspodcast. Also der gute Mo hat keine bleibenden Schäden davon getragen. Ihm geht's gut. Und auf Platz 1 meiner besten Partymomente, ihr wisst es, es war eine wunderbare Winternacht. Wir waren seinerzeit mal wieder gemeinsam im Spinnradl. 2 Wellensittiche von uns sind vor Freude umgefallen. Ja. Als plötzlich Wolle Petri
mit Weiß der Geier aus den Boxen tönte. Und es war Wow. einfach nur magisch, dieser Moment. Also ich glaube, wir müssen jetzt einmal das Video gönnen, weil es ist schon unfair, wie oft wir das jetzt schon verzeiht haben und wir zahlen einfach nicht. Das heben wir uns für einen ganz besonderen Moment auf. Ja, Für die erste Live-Show. Folge 10 ist noch zu früh. Okay. Ja, schön. Dann machen wir weiter, oder? Anja, was sind deine 3 besten und deine 3 schlimmsten Partymomente? Ich habe das Ganze ein bisschen allgemeiner gehalten. Ne? Und zwar ist bei mir auf Platz 3 der schlimmsten Partymomente Streit. Oder generell Dramen auf Partys. Das finde und fand ich immer ganz schlimm, wenn dann plötzlich wieder ein geheult haben oder sich ein Pärchen extrem gestritten hat über irgendeine Nichtigkeit. Aber wenn man besoffen ist, dann muss man ja alles so dermaßen in die Länge ziehen. Oder noch schlimmer Typen, die kurz davor sind, sie ins Gesicht zu boxen, aber davor ja noch ewig lang, du hast mich gerade angerempelt, na du, ja komm doch her, ja trau dich doch. Also, schrecklich. Schlimm. Dann auf Platz 2 sind eklige Partyknutschereien. Also ich war leider in meiner Jugend eine Person, die schon gern mal auf Partys rumknutscht hat und da habe ich nicht nur gute Erfahrungen gemacht, möchte ich da jetzt mal sagen. Wie war das bei euch? Ich darf mich bei dir einreihen, Anja. Ich war auch so. Ich habe das irgendwie immer auslassen. Ich war keine Partyknutscherin. Das ist nie passiert. Naja, kannst du ja jetzt noch. Vorbildlich. Naja, hast nix verpasst, sagen wir ehrlich. Dann auf Platz 1 der schlimmsten Partymomente ist, wenn man selber kotzt. Aber auch wenn jemand anders kotzt. Und zwar, wenn an jemand anders anspeibt. Ich muss sagen, das ist nicht einer von meinen Favoritenmomente auf Partys. Gut, dann auf Platz 3 der besten Partymomente ist, wenn es Karaoke gibt. Das gibt es nämlich sehr gern mal auf der Res ihre Partys. Da machen wir immer einen Fernseher an und geben YouTube Karaoke-Videos ein und singen dann alle gemeinsam und das macht mir immer besonders viel Spaß. Das liebe ich. Ja, sehr lustig. Vor allem, weil wir halt einfach alle gemeinsam singen. Das finde ich schön. Und performen generell. Da wird auch sehr viel performt, nicht nur gesungen. Das Die Arme sind dabei beim Gesang. Dann auf Platz 2, wenn der Alkohol ins Hirn und nicht im Bauch steigt. Das ist schön. Wenn man einfach nur einen glücklichen Rausch hat und einem nicht schlecht wird. 10 von 10. Und auf Platz 1, das ist hier 100 von 10. Wenn man so einen richtigen Rausch hat und dann feststellt, dass es nur Pizza gibt oder es gibt nur einen Nudelsalat. Oder Ja. Gott bewahre, du bist gerade in der Stadt und da hat ein Mensch entschieden, dass er die Menschheit liebt und sein Dönerladen bis 4 in der Früh offen lässt. Danke dafür. Danke, ja. Das ist was mir auf dem Dorf fällt. Das ist auch nur eine Geschäftsidee von mir, dass ich, oder was heißt von mir, es ist mir auch sehr recht, wenn es jemand anders klaut und bei mir in der Gegend umsetzt, dass man so eine Nachtfressstation hat. Die gibt es untertags gar nicht, sondern es ist nur für Leute auch vom Land, die wo halt nicht zu McDonalds wollen in der Nacht, weil McDonalds hat ja aber auch nicht so lange offen. Die, wo sie da einfach dann nur, wenn sie saubesoffen sind, da nur Pizzaschnitte oder einen Döner oder eine Leberkasse mir gönnen wollen oder einfach nur Pommes. geil. Das wäre so schön. Richtig geil, ja. Das wäre wichtig, dass solche Stationen öfter aufmachen. Ja. Ja. Die müssen uns ja gar nicht reinhocken lassen. Die müssen einfach nur so ein Fenster haben, wo sie es rausgeben. Das reicht mir schon. Ja, das Ja, passt. bitte. Ja, sehr schön. Dann küren wir jetzt, Trommelwirbel, den zweiten offiziellen Wellensittich der Woche. Und jetzt ganz viel Spaß mit dem wunderschönen Reschor. Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leg mir doch an meiner Kloake. Da werden auf jeden Fall alle Töne getroffen in diesem Jingle. Es ist wirklich der Wahnsinn. Es ist schön. Wir sind ja ein Wissenschaftspodcast und in meinem näheren Umfeld hat eine Person gesagt, hä, was sagt sie da? Eine Kloake ist das Loch von Vögeln, wo quasi alles passiert. Also, bei uns Frauen ist das ja so zweigeteilt. Und der Vogel hat sich gedacht, na, dann nehmen wir eins dafür. Also da ist quasi das Geschlechtsorgan, aber auch
das um Kacke abzusondern. Ich glaube, so ist der wissenschaftliche Fachbegriff. Und da kommen auch die Eier raus von Hühnern. Also ja, lasst es euch schmecken. Sehr vielfältig. Ja, deswegen habt ihr wieder was gelernt. Okay, es wird spannend. Wer ist der Wellensittich der Woche? Ich sag euch, wer es ist. Es ist der Werner. Werner, du Maschine, kommentierst jedes Video auf Instagram und auf TikTok, weil du dir nicht schier bist, dass du zweimal kommentierst. Satz wieder Werner. Ja, nehmt euch ein Beispiel am Werner. Du hast das sowas von verdient, Werner. Herzlichen Glückwunsch. Wir schreiben dir eine Nachricht und dann schreibst du uns eine Nachricht, wo du wohnst. Dann kriegst du dann nämlich was zugeschickt. Ein kleines Überraschungspaket. Ja, du kannst da gern was zurückschicken, dann vielleicht an uns. Bargeld zum Beispiel. Aber das kannst du überlegen, Werner. Das musst du wissen. Ja, Schmarrn, seid alle wie der Werner. Kommentiert bei uns auf Social Media, nämlich bei TikTok, Instagram, YouTube, auch gern bei Spotify. Sowieso mit euren ganzen Vermutungen jetzt heute. Das interessiert uns brennend. Also kommentiert auf jeden Fall. Schreibt uns liebe Nachrichten, schleimt euch ein, damit ihr der nächste Wellensittich der Woche werden könnt. Ihr findet uns unter Wellensittich Stammtisch. Und jetzt lasst es euch gut gehen. Bis nächste Woche. Da sind wir wieder ganz tief in euren Ohren innen drinnen. Putzt eure Ohren. Letztes Mal war es ganz schön eklig. Servus. Für euch. Stammtisch. Am jeden Donnerstag. Also na, sowas hörst du nicht. Voll Teufel, schalt aus das Klump jetzt.